Habe die Ehre un schee, dass ihr do seid zu Aground. Wir han an der Mirrors Quest dro. Aber ich glaub, dass wir hier kein Glück mit dem Uran haben. Jetzt bin ich grad am Überlegen, ob mir irgendwo Uran noch lagern kann haben. Mal vielleicht an der Startinsel was abgelegt gehabt. Eventuell. Quarz können wir auch brauchen. Wo Uran ist. Wo ist der Uranspot auf der Insel? Das ist jetzt auch wieder so eine Frage eigentlich. Da ist Schwefel und Kohle. Ein bisschen Eisenerz rum. Boah, mir fällt grad auf, ich war da herum, ja noch gar nicht. Das ist nichts Besonderes. Ja, kann man da drum nur schauen, dass man da irgendwie obi geht? Irgendwo muss ja Uran irgendwie sein. Ob's jetzt auf der Insel direkt so ist, zweifel ich zwar, aber ja, stimmt, da hab ich einen Durchgang gemacht, das ist niedriger jetzt, gell? Aber ich glaub, dass da koi Teile mehr rum waren. Ne? Also man kann da auf alle Fälle irgendwann eini. Das seh ich schon. Vielleicht kann man jetzt schon eini, wir finden bloß nicht eini. Kann natürlich auch sein. Kann jetzt auch gut sein, dass es einfach bis oben geht. Wo war Uran? Oh, das ist belastend. Ja, genau, weil das ist nämlich nicht das Ding, sondern das ist nur so härtener Boden, den wo wir noch nicht abbauen können. Da brauchen wir wieder die nächste Stufe vom Bohrer. Okay, da war aber Uran. Oh, das ist so doof. Da, wo Uran ist, kannst nicht hin. So bescheuert einfach. Also, da können wir nicht rein. Egal, was ich da mach. Das rentiert sich jetzt auch nicht, da stark rumzuwurschteln, ne? Da ist überall kein Eingang dafür. Ja, weil dann kann man da nämlich auch überall einfach durch. Wenn man sieht, da ist überall Titan oder irgendwas anderes. Oder das, kannst da die ganze Zeit hin rumschwimmen, aber man wird nie da so wirklich finden, was man sucht. Ah ja, okay, Schiffsteile haben wir, okay. Weil die brauch ich nämlich, dann hab ich nämlich die fünf. Oh, das ist belastend. Man sieht dann so, ah, da hätt man hin müssen. Eieieiei. Wo war denn da schon wieder? Da können wir wenigstens Sachen abbringen. Wie viel ist denn 538? Okay. So. Schon mal können wir nicht mehr. Wir einfach ganz normal weiterschwimmen. Erstmal. Da schaut's irgendwie noch. Oh, da is so viel Uran, das is ganz schlimm für mich. Kann ma das so gut brauchen grad. Also Energiekernteil. Wo hammer mir denn da schon wieder? Schaut schon wieder nach irgendeiner Base da aus. Uran! Gibt's ja net. Jetzt nehmen wir aber in die Kisten da rein. Das Energiekernteil da. Okay, dann macht ma den Weg da mal sichtbar mehr, was vielleicht geht's so. Was unterhalb der Tauchtiefe? What? Was? Steht net irgendwie, wie weit dass ich tauchen darf. Hä? Das is interessant für mich. Da geht's ja actually gar net weiter. Solang ich Essen hab, is alles gut. Wir müssen bloß ein bissel aufs Essen schauen. Gut. Gehn ma da mal um. Da is nochmal so a. Aber das schaut doch echt komisch aus da. Muss ma doch ehrlich sagen, dass das komisch ausschaut. Vor allem, warum is da unten so a Riesending noch? Hä? Das is einfach a ganzer Energiekern, das is einfach a ganzer Energiekern da unten. So. Vier brauchst du, um einen herzustellen. Oder übel viel anderen Shit. Dass du neia bauen kannst. Ja, 10 Silizium. Genau. Da is einfach Energiekernzeug da unten. En masse. Aber wenn ich das jetzt richtig seh, hammer Silizium. Uran fehlt uns, wenn dann jetzt noch eins. Was jetzt da wieder aufgegangen, gell? Das is das einzigste Problem, dass das so a Labyrinth da unten is. Dass du fast schon wissen musst, immer wo du hin musst, wo du aufgekommen bist. Wo du runnerkommst, wo du umkommst. Da geht's irgendwie auf, ey. Ja, das is einfach zu viel. Warum muss ich unter Wasser auch noch Labyrinth bauen? Also, weiß jetzt net. Gibt schon schönere Arten, um a Spiel länger zu machen, zum Beispiel. Okay. Okay. Aber jetzt sind nur noch zwei Uran dabei. Und fünf Schiffsteile. Dann brauchen wir fünf Schiffsteile. Fünf Uran, das haben wir. Die Titan haben wir bestimmt auch. Wir haben jetzt zwei Titan. Is da vielleicht noch was im Schiff drin? Ja. Da is nix im Schiff drin. Also mir machen halt auf alle Fälle das Raumschiff fertig. Und das heißt, wir kommen dann wahrscheinlich in das Weltall. Das war das erste Mal, seit wir da notgelandet haben. Ey. So. Nein, wird schauen, wie's jetzt mit dem Uran da ausschaut. Ich glaub, dass ich doch ganz hab. Frage is bloß, wo ich das hie hab. Das is jetzt die Frage. Ja, wir haben ja Uran gehabt. Hab ich's drüben ausgeleert? Auch schon so eine Frage wieder, ne? Ja, schon wieder so eine Frage. Das wär natürlich jetzt gut, wenn's da drin wär. Dann wisst ich, was is. Aber natürlich is da nicht drin. Schauen wir mal. Oh, da is auch nicht drin. Schauen wir mal. So einer. Das is auch nicht. Wo haben wir denn jetzt das Uran hier, du? Sagen wir mal das, ha? Wo haben wir das Uran hier, du? Wo haben wir das hier? Ich weiß nicht mehr, wo wir das hier haben. War mir sicher, dass wir da noch was gehabt haben. Haben wir doch noch Uran gehabt. Das gibt's ja nicht. Schauen wir einfach mal so weiter, wie es geht. Vielleicht findet man zufällig da auf der Insel Uran. Ah ja, was. Sagt niemals nie, ne? Ja, drei Uran haben wir so weit herum. Fällt mir jetzt grad so ein. Nie und nimmer. Moment, dann da oben. Ja. Die anderen waren auch jetzt alle irgendwo in der Pampa. Schauen wir mal kurz auf Karten. Nein, ich glaub, da is kein einziger Uran-Spot da auf der Insel. Es is, wenn dann auf der anderen. Dass man da fünf finden kann. Vielleicht können wir's auch kaufen. So hab ich ja noch gar nicht geschaut jetzt. Das weiß ich jetzt nicht. Wo haben wir denn das hier, du? Wo is denn da eigentlich hingegangen? Ach, da is da hingegangen. Ah, das erklärt jetzt auch so einiges. Weil da kann ich dann da oben auch durchbuddeln. Dann komm ich da wieder wohin, wenn ich das krieg. Ah, okay. Okay, dann gehen wir da jetzt mal auf. Wenn das eh geklärt hat jetzt. Leider kriegen wir auf der Insel jetzt kein Uran, aber war für die Startinsel, glaub ich, ein bissel übertrieben. Dann warpen wir uns einfach schnell um und dann auf der anderen Insel. Kann man jetzt eh nicht ändern. Ob man jetzt ändern? Nein, der hat's nicht. Der hat's nicht. Landa wird's auch nicht haben. Bin mir ziemlich sicher, dass der kein Uran verkauft. Ja, so ja. Ja, wenn Wenn er irgendwas Grüns in seinem Ding drin hat. Okay, dann gehn mer einfach mal nach unten. Und ich hoff, dass da unten irgendwo noch Uran rumhängt, was mer abbauen können. Mehr kann ich jetzt eh net mache. Als wie hoffen. Ich hab jetzt Uran am Anfang net so dringend braucht. Und da tät ich einfach mal hoffen, dass da jetzt ein Uran drin is. Noch irgendwo. Das schaut auch schon wieder sehr schlecht aus. Gold haben wir noch, oder Schwefel. Ich glaub, Schwefel is das. Haben wir nämlich auch schon abgebaut. Ich glaub, da haben wir jetzt echt schlechte Karten grad. Und wo haben wir denn das hie do gehabt? Schreibt's mir mal in die Kommentare, ob ihr das wisst, wo wir das Uran hie do haben. Ich weiß nicht mehr, wo ich das hie do hab. Das gibt's ja net. Vor allem, ich war da schon überall. Deswegen denk ich mir, also, ich hab doch das alles mitgenommen, was ich braucht hab. Auf der anderen Seite. Nee. Warum is da eigentlich e Wand? Okay. Ich versteh jetzt aber net so ganz, warum is da e Wand mitten im Ding? Und warum geht das da so auf? Das is auch schon wieder so was, was ich net versteh. Ich weiß gar net, ob im Sandboden da auch noch Uran sein kann. Hab ich noch nie versucht. Hab ich das bei denen eine da? Lass mal die schnell, oder? Und jetzt schauen wir bei denen. Ja. Was sind die für ein Problem? Bin ich denn überhaupt? Ich wollt mich doch bloß schnell abholen lassen. Mensch, ey. Davor fragen sie mich, ob ich mitfliegen möcht, und jetzt darf ich nimmer mitfliegen, oder was? Mann, dann überall so Teile im Wasser. Ja, das is natürlich so gut dafür gemacht eigentlich. Aha. Das Uran kann ich mir jetzt nur vorstellen, dass bei einer in der Wasserhöhle is. Und jetzt geh ich schnell an die Oberfläche und schau, ob ich immer noch anrufen kann und ob sie mir dann. Das versteh ich net. Ich glaub, das is nur, als wenn ich unter der Erde bin, dass sie mich net abholen können. Weil da können sie mit dem Jet net hinfliegen. Es is ja mehr oder weniger Backtravel oder so. Zu dem Spot. Fahren wir halt schnell selber um wieder. Kann MG nicht abfeuern. Keine Kugeln vorhanden. Ja, keine Kugeln heißt, dass wir da net weiterkommen. Mann, jetzt hätten wir alles beinanner und nur das scheiß Zeug fehlt uns jetzt. Gibt's ja net. Wo is das scheiß Uran? Ach, jetzt hat's auf einmal gegeben, gell? Kaum steh irgendwo. Da is e Kisten, ich hab da, glaub ich, irgendwas rein do. Jetzt hab ich doch nix rein do. Ey, das gibt's ja net. Jetzt fehlt mir nur das Drecks-Uran. Ich schau jetzt mal da rein. Gibt's da drin Uran oder so? Beziehungsweise, wo bin ich überhaupt? Energie. Ach, da han wir nur. Ach, da gibt's einfach so einen Ausgang jetzt. Ja, und Zickerli, hey. Ja. Ich weiß halt einfach nicht, wo das denn sein kann. Also im Chat haben wir jetzt zwei drin gehabt. Maximal. Aber ich weiß nicht, wir haben doch nur drei gehabt. Oder ding ich da falsch jetzt? Ding ich da jetzt falsch? Wir haben doch insgesamt drei noch über gehabt für irgendwas. Also fehlt uns jetzt nur so Rahm, das wo wir weder kaufen können, noch irgendwie herkriegen. Energiekern haben wir's nicht braucht, weil wir's mit Ding gemacht haben. Wir haben so nix hergestellt. Warum, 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 warum? Vor allem wo? Ja, hätt schon sein müssen. Where is the Uran? Jetzt schau ich mal da. Was? Ich check's nicht. Hey, wo haben wir denn das hin, du? Vor allem, ich wüsst jetzt nicht mehr, wo ich noch suchen soll nach Uran. Kann ich denn noch Uran suchen? Hä? Uran. Uran, Uran, Uran. Ach, jetzt kommt auf einmal das her. Das ist interessant. Ja, ich fahr das jetzt mal da um, ne? Pirateninsel. Schauen wir mal bei der Pirateninsel, weil das ist jetzt noch mal schnell nah. Pirateninsel und Yeti-Insel kann man jetzt noch schauen. Wo noch was sein kann. Eventuell. Mich darf's aa nicht wundern, wenn bei der Kultivatorinsel was unten war. Oh nee. Ich hab einfach alles unter Wasser gesetzt da. Wie unangenehm. Unangenehm. Ja, jetzt hab ich wieder voll verkackt, diesen Übergang. Okay. Aber da geht's trotzdem immer noch weiter oben vom Zeug. Also, es kann da unten Uran sein. Immer Dusel um. Ist da irgendwo eins, das wo wir abbauen können? Das ist schon mal der zweite Punkt. Wenn ich's nicht abbauen kann, ist ja das Problem. Ich hätt mir schon was gefunden, aber ich kann halt nicht abbauen, was ich noch nicht den Bohrer dafür hab. Mann, Alter. Ich hab keinen Plan, wo ich jetzt noch Uran herkriegen soll. Ich weiß ja aa nicht, wo ich das hin hab. Ich weiß wirklich nicht, wo ich's hin hab. Da ist überall Schwefel, das keiner braucht. Du hast ein bissel für Munition und dann gefühlt gar nicht mehr. Wenn ich jetzt auf Plasmagewehre dann geh, dann was? Dann brauch ich das nimmer, dann brauch ich ganz andere Sachen. Ja, lauf voll. Das is mir dann aa schon wurscht. Schau mal da eini. Das is halt echt dumm fast. Weil, wenn ich da jetzt nix Uranmäßiges noch hab, dann is halt da aa nix mehr mit. Oh ja, ich tu jetzt mal ein bissel Uran da suchen. Einfach mal nach unten. Obi, obi, obi. Oh, wow, ich bin Sackgassen gegangen. Juhu. Das freut mich aber so richtig. Ich glaube, diesen Stock kann man auch noch abbauen. Weil der is so oft überall. Kannst du nicht so überall so Barrieren bauen, dass du nirgends mehr durchkommst? Geht ja nicht. Ah, da unten is Uran. Ich hab's gesehen, ich hab's gesehen, ich hab's gesehen. Da drüben is Uran. Da kann da noch sein. Schauen wir da auf. Ja. Gott sei Dank. Also, oa Uran. Zwei brauchen wir noch. Eins brauchen wir noch. Perfekt. Haben wir jetzt alles dabei oder nicht? Wahrscheinlich nicht, gell? Genau. Ah, wir haben alles da. Gott sei Dank. Geht eigentlich das hier? Was is noch etwa? Das is links gegangen, stimmt. Das is in der Farbenebene gegangen. Weil die anderen haben irgendwie verbunden mit etwas, aber das hat sich einfach nicht, nö. Also ich möcht jetzt mal auf Farmebene sein. Ich möcht ja nicht bloß einmal besucht werden. Ich möcht öfter, dass jemand herkommt und Sachen abbaut hier. Macht ja gar keinen Spaß, wenn ich da bloß einmal was braucht und dann einfach unnötig rumgurken muss. Ah, bin ich froh, bin ich froh, bin ich froh. Ich bin so froh, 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 froh. Rodido. Okay, dann geht's jetzt halt eini und dann machen wir ein bissel länger. Ich möcht mit euch heut nur den Raumjäger anschauen. Ganz egal, was jetzt heut passiert. Ich möcht den jetzt noch anschauen. Weil wir haben alles. Bestimmt, wenn ich's dann nimmer brauch, find ich die drei Uran und dann weiß ich nicht, was ich dann tu. Ich weiß nicht. Auf alle Fälle haben wir die Sachen jetzt beieinander. So, wir brauchen nur, wir brauchen 20 Titan. Da können wir mal schnell. Verstehe aber nicht, warum man da einfach instant immer alles umstellt, wenn man einmal nicht hinschaut. So. Dann braucht man fünf davon. Fünf davon. 20 Titan. Na, haben wir jetzt mal drin wieder. Danke. Soll überhaupt Titan geben? So, in die Kisten schon, gell? Oder eben drin bei der Dingens. Ich war mir eigentlich auch sicher, dass wir Titan noch gehabt haben. Das jetzt schnell auf. Das machen wir anders. Wir nehmen jetzt alles, was wir anders noch brauchen. Normal sollte das nimmer jetzt so viel sein. Also wir brauchen jetzt noch zwei Titan. Ich weiß bloß auch nimmer, ob ich alle Kisten da aufgemacht hab. Wahrscheinlich nicht. Also, wir brauchen mal Uran, haben wir, Titan haben wir mal auch. Schauen wir mal, was im Chat drin ist. Vielleicht ist sogar im Chat ein Titan drin. Das war das aller. Oh, ja, klar. So, ich hab gemeint, ich hab da alles fertig gehabt. Schiffsteile. Richtig. Haben wir jetzt alles. Jo. Passt alles, perfekt. Mal sehen, ob dieses Schiff noch repariert werden kann. Treffen uns an der Abschussstelle. Repariere den Raum. What? Wie groß ist denn das bitte? Es ist ziemlich vollendet. Es wird zwar nicht in der Lage sein, sie mit dieser mageren Bewaffnung zu besiegen. Es wird nicht in der Lage sein, sie mit dieser mageren Bewaffnung zu besiegen, aber es gibt uns neue Möglichkeiten. Lol. Okay, okay. Also, ich denk mir schon die ganze Zeit, wieso kann ich da eigentlich nicht rein, aussehen? Ich hätt die ganze Zeit so gehen können. Jetzt schauen wir uns das nochmal schnell an. Ich möchte das natürlich nochmal sehen, wie es ausschaut. Weil wir nicht mit unserem Flieger mitgeflogen sind, sondern da ist uns einfach wieder irgendwo gebracht haben. Gehen wir mal schnell um. Und dann fliegen wir mit unserem Jet mal schnell hin. Und schauen wir, ob wir jetzt da einsteigen können. So. Einmal abheben, bitte. Danke. Und einmal rüber. Ich glaub, das sind untersten. Ich glaub eh, alles bloß einer ist. Bin jetzt mal gespannt, wie groß das ist. Muss ja riesig sein. Das muss ja riesig sein. Ja, das wird doch. What the hell, Alter? Raumschiff betreten. Was? Du musst einfach im Raumschiff auch noch wohin gehen. Wie geil ist denn das bitte? Was ist da? Okay. Energiekern soll ja nicht das Problem sein. Okay. Braucht man dann einen Energiekern? Sehr interessant. Fracht verwalten, ja klar. Das ist ja geil. Wie geil ist denn das bitte gemacht? Ja gut. Wir brauchen jetzt einen Energiekern und den besorgen wir uns dann in der nächsten Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre.